Wir sind hier in Großumstadt auf unserem Proberaumgelände. Ich muss aufpassen, dass ich hier auf dem Bauernhof nicht ständig irgendwo in Scheiße trete. Wir sind jetzt hier draußen, die anderen sind drin im Proberaum, machen mit der Vorproduktion weiter und dann fahren wir nach Krefeld zum Sky, da wo wir auch schon unser erstes Album aufgenommen haben. Und dann wird's ernst. Hier fängt alles an, bei uns im Proberaum. Vielleicht denken manche dann, das ist schon das fertige Produkt, das ist es leider und zum Glück nicht. Pre-Production nennt sich das Ganze hochtrabend. Wir nehmen im Grunde genommen vor dem Studio jetzt schon mal die Songs soweit auf. Dann wird eben im Studio, wird auf diesen Pre-Productions aufgebaut und das letztendliche Produkt entsteht im Studio dann. Ich stehe früh auf und habe immer noch das im Kopf, was ich eigentlich noch 4 Stunden vorher im Proberaum gemacht habe. Muss aber gleich arbeiten gehen. Das ist auf jeden Fall eine krasse Erfahrung, so eine Vorproduktion. Das haben wir vor dem ersten Album in dem Umfang nicht gemacht. Man hat so gewisse Selbsterwartungen, die man erfüllen möchte. Aber dann wiederum auch irgendwie Selbstzweifel. Ist es gut, was man macht? Ja, Pre-Production ist halt extrem wichtig auch, vor allem um überhaupt den ganzen Prozess mal ins Laufen zu kriegen. Vieles entsteht dabei auch noch. One fight! On the new day! Ein bisschen weicher, ja. Nein. Free! We are almost there! We are finally free! Es geht von absoluter Verzweiflung und einem Riesendruck bis zum großen Enthusiasmus, wenn man irgendwie gerade eine besondere tolle Stelle hat. Da kommt dann irgend so ein Geistesblitz, man probiert was aus, es klingt geil und man sieht es direkt auf der großen Bühne. Und dann ist es echt frustrierend teilweise, wenn du merkst, du kommst nicht voran und dann läuft die Zeit noch viel schneller natürlich. Kriegt man stundenlang an einem Part rumschrauben und es kommt am Ende nichts dabei raus. Und man fängt wieder von vorne an und schmeißt alles weg. Euphorie, Ausbrüchen und ich spring rum und ich trete gegen irgendwas und ich schmeiße eine Bierflasche rum, weil es gerade so geil ist. Bis zu, ich habe keinen Bock mehr, fickt euch alle. Also da ist wirklich alles dabei. Wie kommt es bei den Leuten an? Was erwarten die Leute überhaupt? Was man macht? Was erwartet man selber? In welche Richtung will man gehen? Und das alles unter einen Hut zu bringen, ist gar nicht so einfach so. Seit November oder Dezember beschäftigen wir uns eigentlich mit nichts anderem mehr. Wir haben seitdem kein einziges Mal mehr vernünftig geprobt, sitzen nur da, sitzen am Laptop, nehmen Ideen auf, telefonieren ganz viel, skypen ganz viel, diskutieren noch mehr. Wie schon angesprochen, ich meine, irgendwo geht man sich ab und an mal auf den Sack, aber man weiß immer noch, wo man dann noch wieder sich pushen kann. Du verbringst eigentlich mehr Zeit jetzt im Proberaum als zu Hause oder auf der Arbeit. Aber das macht's aus gerade und das schweißt uns vor allen Dingen zusammen, habe ich festgestellt. The heart of the storm! Wie viel zahlen wir hier für so einen Raum? Das nervt. Könnt ihr da drüben mal die Fresse halten? Dafür, dass wir solche fucking Idioten neben uns haben, die nicht mal ihre Instrumente beherrschen, die nichts können, außer Ist euch eigentlich klar, dass ich hier stehe? Wie weit denn weg? 1 Meter? Wie dick ist die Wand? So? Bandintern muss ich sagen, ist es auch eine ziemliche Herausforderung. Wir sind in der Aufnahme! Hey! Wo er recht hat. Ja, siehst du, und das sagt er. Wir haben Freitagabend. Die Eintracht spielt, ich könnte sonst wo sein. Was klippert ihr denn für eine... Ah, jetzt hab ich meine Hand hier angehauen. Du Spaß, du! Halt die Fresse! Mach laut! Mach laut! Mach laut! Das ist geil, das ist richtig cool und wir merken, dass es funktioniert, wir merken auch, dass es Hand und Fuß hat, was wir hier machen. Man muss sich einfach kleine Ziele stecken, eins nach dem anderen abhaken und den Überblick nicht verlieren, aber manchmal ist es schwierig. Es ist sehr, sehr zeitaufwendig, es ist sehr, sehr, sehr nervenaufreibend, es ist super geil, manchmal super scheiße. Wir wollen ja nicht einfach nur was machen und Songs spielen, sondern wir wollen auch dafür stehen und das so ein Stück weit leben. Ja. Aber ich habe das bislang jetzt in meinen gesamten Projekten, jetzt vor Unleash the Sky, habe ich das jetzt zwar immer versucht,
Es ist auch gut gelaufen, aber so gut wie wir da alle an einem Strang ziehen, war es bis jetzt noch nicht in einer anderen Konstellation gewesen. Wir sind gespannt, was draus wird. In today's society! Ich hätte besser Keyboard gelernt. Ich glaube, ich war 6, da habe ich zu Weihnachten ein Keyboard gekriegt. Und ich habe es nie benutzt. Alle meine Entchen konnte ich spielen. Irgendwann auch mal den Anfang von No Limit, von Too Unlimited. Aber das war's. Hätte ich mich mal bemüht, müsste ich jetzt nicht hier stehen. So eine scheiß Kamera gucken. Solchen Trotteln. Kurz nachdem wir das erste Album fertiggestellt haben, haben wir angefangen, eben jetzt dann schon ans zweite Album zu denken. Alleine die Vorproduktion von dem Album, die läuft jetzt 6 Monate. Wir sind auch schon mit der Einstellung an das erste Album rangegangen, dass das Ganze nicht jetzt einfach eine Bierkasten-Hobbyband ist, um einfach mal in den umliegenden Jugendzentren zu spielen. So. 6 Monate, in denen wir intensiv die Songs schreiben und aufnehmen, vorproduzieren, Melodien ausprobieren, wegschmeißen, Songs wegschmeißen, neue Songs schreiben. Ein Haufen Arbeit, wenn du es wirklich geil machen willst. Allein der Punkt, du kannst die Kreativität nicht erzwingen. Das muss halt einfach kommen und wenn es kommt, dann musst du es einfangen und musst dann versuchen, das Beste draus zu machen. Ideen und Vorsätze, die schon bei der Aufnahme vom ersten Album in den Köpfen waren, langsam rangereift sind. Also ich glaube, viele Leute wissen gar nicht so wirklich, wie viel Zeit in so einer Produktion steckt. und dann geht es im April erst ins Studio und dann sind es nochmal ein paar Monate Arbeit. Also es werden locker 2,5 Jahre intensive Arbeit für dieses Album sein. Da wir wirklich viel Wert jetzt schon auf ganz viele Kleinigkeiten legen. Teilweise Sachen, die man als Hörer eigentlich nur unterbewusst hört oder nach dem 2. oder 3. Mal hören, dass es dann auffällt und denkst dir, ach cool, da ist ja noch eine Stimme im Hintergrund oder das wird wiederholt oder die Textpassage knüpft an die Passage in dem und dem Song an und so. Eben so lauter Kleinigkeiten, da legen wir gerade ganz viel Wert drauf. They sing true words. Er kommt an und meint von wegen, ja, lass mal ausprobieren, lass mal mehr machen, lass mal das machen. Im Endeffekt kriegt das nicht hin, ich rück's gerade und krieg den Anschiss. Ja. Ich finde die Treppe hier ziemlich cool. Ja, das ist ein schöner Effekt an der Stelle. Ich finde, es passt gut eigentlich. Ich habe keine Ahnung, was die manchmal erwarten. Ich meine, wir machen jetzt über 2 Jahre zusammen Musik. Mit Dave und Chris mache ich schon seit, was weiß ich, seit 6, 7, 8.000 Jahren Musik zusammen. Die wissen, was ich kann, die wissen, was ich nicht kann, ja? Ist ja auch immer der Erste am Merch und gibt Autogramme, weißt du? Also Ja, lächerlich. Wir haben die Arbeit auf der Bühne. Warte mal. Ich hoffe, gleich zurück. ach, da ist er ja. Danke. Ja, ach, da ist er ja. Ja, Was erster? geil, oder? Was erster am Merch? ja ist doch so. War das jetzt scheiße oder was? Hast du es gehört? War das jetzt scheiße oder was? Hast du es gehört? Das war ein guter Take, das war ein... Ja, jetzt sag ich mal. Was ist dein Problem? Ohne Scheiß jetzt. Mann, den Leuten geht es nicht darum, ob das perfekt gesungen ist oder nicht. Es geht um fucking Feeling. Lass noch einmal laufen. Ein einziges Mal. Mach mal einen Tick lauter, dann hört das vielleicht. Mach lauter. The heart of the storm. Und ihr da drüben seid jetzt endlich ruhig. Paddy versteht einfach manchmal nicht, dass es auch noch andere Musiker auf der Welt gibt. Ja? Ich meine, die proben gerade, aber das versteht er einfach nicht. Ihr scheiß Coveraffen. Verdammte Kacke. Bist du fertig? Was ist los? Nee, ich hab's gehört. Ich hab alles gehört. Und vor allem hab ich gehört, dass ihr eine Scheiße... Carlo, ohne Scheiß, mach mal aus jetzt. Nee, mach mal aus. Was soll das? Holt euch doch einen anderen, ohne Mist. Holt euch einen anderen. Ich. Kannst ja selber mal probieren. Wenn er meint, er kriegt da irgendwie eine Programmemotionen hin oder so. Ich würde halt einfach mal 3 Bier weniger trinken beim Ich Singen. kaufe mir ein Plugin. Paddy's Emotions, das Plugin. Super. Weißt du? Und ständig kommen die mit irgendwelchen schwachsinnigen Ideen. Mach mal mehr Timbaland Pieces, mach mal, was weiß ich, Pig Squeal. Keine Ahnung. Jetzt halt mal einen Ball flach. Ich kann- Das sollte immer Halt die Fresse! Ohne Scheiß nie jetzt! von Pixel Tanne! gespielt. Ach, Nie. fick Es dich! ging immer um die Jedes Mal, Kackzeit. ohne Scheiß, jedes Mal der gleiche Kack bei euch. Mach mal so, wir brauchen mehr Melodie, mach mal dies, mach mal das. verstehst Nee, es ohne nicht, woran es Scheiß. geht. Du verstehst es nicht. Halt jetzt die Fresse. Ohne Kack. Carlo, mach mal aus. Mach mal aus jetzt. Ey, ohne Scheiß. The
heart of the storm. Ja, ich hab's kapiert. Ich hab's kapiert. Na und? Schau's dir doch mal an. Na und? Dann müsst ihr die scheiß Penner von Incubus holen, wenn jemanden wollt, der Clean Vocals macht. Ey, die Kamera ist aus, du kannst mal wieder ganz normal werden. Das ist gut jetzt. Fuck you. Und meine Kippe ist aus. Und wie steht's bei der Eintracht? Und boah, ich könnte ganz woanders sein.